Hey, herzlich willkommen, ich bin Lena. Wir fließen heute gemeinsam durch zwölf Sonnengrüße. Ja, jeder Sonnengruß selbst besteht ja in sich auch aus zwölf Haltungen und jede dieser einzelnen Haltungen hat eine bestimmte geistige Entsprechung, eine Energie, eine bestimmte Wirkung. Ich werde in diesem Video die geistigen Entsprechungen der Haltungen ansagen und du kannst einfach mitmachen, das Ganze vielleicht als Yoga-Morgenroutine etablieren und genau, zuhören, diese Sätze, diese Affirmationen in Verbindung mit deiner körperlichen Praxis auf dich wirken lassen. Du solltest mit dem Ablauf des Sonnengrußes schon etwas vertraut sein. Wenn nicht, dann schau dir gerne mal mein erstes Video dazu an. Ich verlinke das hier oben. Dort kannst du dir jede einzelne Haltung nochmal genau anschauen. Und ich erkläre den Ablauf ganz langsam und exakt. Ja, dann lass uns loslegen. Wir beginnen ab der dritten Runde mit den Affirmationen. Ich wünsche dir ganz viel Freude beim Üben. Komm an den Anfang deiner Matte in einen hüftweiten Stand. Richte dich auf, heb deinen Scheitel und deinen Hinterkopf Richtung Himmel. Schließe die Augen und lass deine Gesichtszüge weich werden. Spüre, wie sich deine Schulterblätter an die Rückseite deines Herzens schmiegen und wie sich so dein Brustkorb sanft öffnet. Dreh deine Handflächen nach vorn und entspanne beide Hände bis in die Fingerspitzen. Dein Bauch ist weich. Deine Fußsohlen verwurzelt mit der Erde und das Gewicht ganz gleichmäßig auf beiden Fußsohlen verteilt. Nimm hier drei tiefe, reinigende Atemzüge. Atme durch deine Nasetiefe in den Bauch ein. Atme seufzend durch den Mund aus. Ganz tief einatmen und lösend ausatmen. Ein letztes Mal tief einatmen bis in den unteren Bauch. Langsam und vollständig ausatmen. Öffne deine Augen. Für unsere erste Runde atme hier nochmal ein. Atme durch die Nase aus und nimm die Hände vor der Brust zusammen. Einatmen, streck deine Arme nach oben, lehn dich leicht zurück. Ausatmen, setz die Hände neben die Füße, Vorbeuge. Einatmen, setz den rechten Fuß weit nach hinten, Knie zum Boden, Sprinter. Knie heben, halte den Atem, setz den linken Fuß nach hinten in den Stütz. Atme aus, senk Knie, Brust und Stirn zum Boden. Einatmen, schlängel dich nach vorne durch in die Kobra. Ausatmen, schieb den Po nach hinten oben, herabschauender Hund. Einatmen, setz deinen rechten Fuß zwischen die Hände, linkes Knie zum Boden, Sprinter. Knie heben, ausatmen, linker Fuß nach vorne, Vorbeuge. Einatmen, richte dich auf und streck die Arme nach oben, lehn dich zurück. Ausatmen, lass die Arme sinken in Tadasana, die Berghaltung. Atme tief ein. Atme aus und nimm die Hände vor der Brust zusammen. Einatmen, streck deine Arme nach oben und zurück. Ausatmen, setz die Hände neben die Füße, stehende Vorbeuge. Einatmen, setz den linken Fuß weit zurück, Knie zum Boden, Sprinter. Halte den Atem, setz den rechten Fuß neben den linken in den Stütz. Atme aus, senke Knie, Brust und Stirn zum Boden. Einatmen, schlängel dich nach vorne durch in die Kobra. Ausatmen, schieb den Po nach hinten, oben herabschauender Hund. Einatmen, setz den linken Fuß zwischen die Hände, rechtes Knie zum Boden, Sprinter. Ausatmen, rechter Fuß nach vorn, stehende Vorbeuge. Einatmen, richte dich auf und streck die Arme nach oben, lehn dich zurück. Ausatmen, lass die Arme sinken. Atme ein paar Mal durch, bevor wir nun mit den Affirmationen, den geistigen Entsprechungen der zwölf Haltungen im Sonnengruß starten. Atme tief ein. Ausatmen, Hände vors Herz, ich sammle mich. Einatmen, Arme strecken, ich grüße die Sonne. Ausatmen, Vorbeuge, ich verbinde mich mit der Erde. Einatmen, rechts Sprinter, ich schaue nach vorn. Atemhalten, stütz, ich bin stark. Ausatmen, Knie, Brust, Stirn, ich werde getragen. Einatmen, Kobra, ich öffne mein Herz. Ausatmen, Hund, ich bin gesund. Einatmen, rechts Vorsprinter, ich lächle mir zu. Ausatmen, Vorbeuge, ich verbeuge mich in Dankbarkeit. Einatmen, aufrichten, ich wachse über mich selbst hinaus. Ausatmen, ich ruhe in mir. Einatmen. Ausatmen, ich sammle mich. Einatmen, ich grüße die Sonne. Ausatmen, ich verbinde mich mit der Erde. Links zurück, einatmen, ich schaue nach vorn. Atemhalten, ich bin stark. Ausatmen, ich werde getragen. Einatmen, ich öffne mein Herz. Ausatmen, ich bin gesund. Links vor, einatmen, ich lächle mir zu. Ausatmen, ich verbeuge mich in Dankbarkeit. Einatmen, ich wachse über mich selbst hinaus. Ausatmen, ich ruhe in mir. Einatmen. Ausatmen, ich sammle mich. Einatmen, ich grüße die Sonne. Ausatmen, ich verbinde mich mit der Erde. Einatmen, rechts, ich schaue nach vorn. Atemhalten, ich bin stark. Ausatmen, ich werde getragen. Einatmen, ich öffne mein Herz. Ausatmen, ich bin gesund. Rechts vor, einatmen, ich lächle mir zu. Ausatmen, ich verbeuge mich in Dankbarkeit. Einatmen, ich wachse über mich selbst hinaus. Ausatmen, ich ruhe in mir. Einatmen, ausatmen, ich sammle mich. Einatmen, ich grüße die Sonne. Ausatmen, ich verbinde mich mit der Erde. Einatmen, links, ich schaue nach vorn. Atemhalten, ich bin stark. Ausatmen, ausatmen, ich werde getragen. Einatmen, ich öffne mein Herz. Ausatmen, ich bin gesund. Links vor, einatmen, ich lächle mir zu. Ausatmen, ich verbeuge mich in Dankbarkeit. Einatmen, ich wachse über mich selbst hinaus. Ausatmen, ich ruhe in mir. Atme weiter und spüre den ersten Runden hier nach. Verweile in diesem Gefühl der inneren Ruhe. Spüre zugleich deinen Herzschlag und die Wärme in deinem Körper. Die zweite Hälfte. Einatmen, ausatmen, ich sammle mich. Einatmen, ich öffne mich für das Licht. Ausatmen, ich vertraue dem Leben. Einatmen, rechts, ich bin zuversichtlich. Atemhalten, ich spüre meine innere Kraft. Ausatmen, ich bin Teil dieser Erde. Einatmen, mein Herz wird weit. Ausatmen, ich bin bescheiden. Rechts vor, einatmen, ich schaue voller Freude in die Zukunft. Ausatmen, ich verneige mich vor allen Lebewesen. Einatmen, ich öffne mich dem Guten. Einatmen, ausatmen, ich bin im Gleichgewicht. Einatmen, ausatmen, ich sammle mich. Einatmen, ich öffne mich für das Licht. Ausatmen, ich vertraue dem Leben. Einatmen, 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 links, ich bin zuversichtlich. Atemhalten, ich spüre meine innere Kraft. Ausatmen, ich bin Teil dieser Erde. Einatmen, mein Herz wird weit. Ausatmen, ich bin bescheiden. Einatmen, links vor, einatmen, ich schaue voller Freude in die Zukunft. Ausatmen, ich verneige mich vor allen Lebewesen. Einatmen, ich öffne mich dem Guten. Ausatmen, ich bin im Gleichgewicht. Einatmen, ausatmen, ich sammle mich. Einatmen, ich öffne mich für das Licht. Ausatmen, ich vertraue dem Leben. Einatmen, rechts, ich bin zuversichtlich. Atemhalten, ich spüre meine innere Kraft. Ausatmen, ich bin Teil dieser Erde. Einatmen, mein Herz wird weit. Ausatmen, ich bin bescheiden. Rechts vor, einatmen, ich schaue voller Freude in die Zukunft. Ausatmen, ich verneige mich vor allen Lebewesen. Einatmen, ich öffne mich dem Guten. Ausatmen, ich bin im Gleichgewicht. Einatmen, ausatmen, ich sammle mich. Einatmen, ich öffne mich für das Licht. Ausatmen, ich vertraue dem Leben. Einatmen, links, ich bin zuversichtlich. Atemhalten, ich spüre meine innere Kraft. Ausatmen, ich bin Teil dieser Erde. Einatmen, mein Herz wird weit. Ausatmen, ich bin bescheiden. Einatmen, links vor, einatmen, ich schaue voller Freude in die Zukunft. Ausatmen, ich verneige mich vor allen Lebewesen. Einatmen, ich öffne mich dem Guten. Ausatmen, ich bin im Gleichgewicht. Letzten beiden Runden. Einatmen, ausatmen, ich sammle mich. Einatmen, ich öffne mich für das Licht. Ausatmen, ausatmen, ich vertraue dem Leben. Einatmen, rechts, ich bin zuversichtlich. Atemhalten, ich spüre meine innere Kraft. Ausatmen, ich bin Teil dieser Erde. Einatmen, mein Herz wird weit. Ausatmen, ich bin bescheiden. Rechts vor, einatmen, ich schaue voller Freude in die Zukunft. Ausatmen, ich verneige mich vor allen Lebewesen. Einatmen, ich öffne mich dem Guten. Ausatmen, ich bin im Gleichgewicht. Einatmen, ausatmen, ich sammle mich. Einatmen, ich öffne mich für das Licht. Ausatmen, ich vertraue dem Leben. Einatmen, links, ich bin zuversichtlich. Atemhalten, ich spüre meine innere Kraft. Ausatmen, ich bin Teil dieser Erde. Einatmen, mein Herz wird weit. Ausatmen, ich bin bescheiden. Links vor, einatmen, ich schaue voller Freude in die Zukunft. Ausatmen, ich verneige mich vor allen Lebewesen. Einatmen, ich öffne mich dem Guten. Ausatmen, ich bin im Gleichgewicht. Zwölf Runden geschafft. Dreh deine Handflächen nochmal nach vorne und schließ deine Augen. Atem ein paar Mal für dich tief ein und besonders lang aus. Spüre die Wärme. Spüre deinen Herzschlag. Und lass die Sonnengrüße auf dich wirken. Spüre den Nachklang dieser Sätze. Den Nachklang der Affirmationen. Vielleicht gab es eine Affirmation, die dir besonders im Gedächtnis geblieben ist. Wenn ja, dann nimm diesen Satz, diesen Impuls heute gerne mit in deinen Tag. Wenn du soweit bist, dann öffne langsam die Augen. Lass den Blick wieder klar werden. Namaste und vielen Dank fürs Mitmachen. Tschüss. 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 Vielen Dank.